Willkommen zu unserem neuen Gespräch zum Thema Yom Kippur. Das Thema ist so ernst, dass man doch unbedingt mit einem Witz beginnen soll. In einer Synagoge stehen zwei Galizianer hinter einem Jecke, einem Juden aus dem deutschen Sprachraum, und hören, wer Sündenbekenntnis, Vidui sagt. Er sagt Ashamnu, Bagadnu, Dibarnu Dofi. Wir haben Schuld auf uns geladen, wir haben verraten, wir haben Schlechtes geredet. Ein Galizianer klopft ihnen die Schulter und sagt: Mein Herr, Sie haben etwas vergessen, Sie haben das Wort Gasalnu vergessen. Worauf der Jecke sagt: Ihr Galizianer könnt das Wort Gasalnu sagen, das heißt, ich habe gestohlen. Wir stehlen nicht. Ich brauche dieses Wort nicht zu erwähnen. Die beiden Galizianer sind sprachlos. Der eine sagt zu dem anderen: Yitzhak, hast du das gehört? Um ein Wort, ein paar Tage im Jahr zu sparen, verzichtet er das ganze Jahr auf das Stehlen. Wie die Juden in der Stadt Odessa an der Küste des Schwarzmeeres sagen: In jedem Witz gibt es einen Kern von Witz und der Rest ist die Wahrheit. Und so beschäftigt sich dieser Witz mit einem theologischen Problem. Echeta ve'ashuv heißt es in der Sprache der Mishnah. Im Traktat Yoma der Mishnah, im Kapitel 9, heißt es: Haomer echeta ve'ashuv, echeta ve'ashuv, ein maspikim beyado la'asot tshuva. Derjenige, der sagt: Ich werde sündigen, kein Problem, dann werde ich das bereuen und alles wieder gut machen. Ich werde Tshuva machen. Dem wird es nicht ermöglicht, die Tshuva, die Rückkehr zu erlangen. Und die Mishnah sagt weiter: Haomer echeta v'yom ha'kippurim mechaper. Ich werde sündigen, kein Problem. Der Yom Kippur wird meine Schuld löschen, wird Kapara, die Sühne, für mich erreichen. Ein maspikim beyado la'asot tshuva. Auch ihm wird es nicht ermöglicht, Tshuva, die Rückkehr zu Gott, zu finden. Wie funktioniert die Kapara? Chazal, unsere Weisen, sagen, dass sogar die Engel im Himmel nicht begreifen, wie die Kapara, die Vergebung, funktioniert. In unseren Bußgebeten, in den Slichot und auch am Yom Kippur sagen wir die Shlosh Esrei Midot, die 13 Eigenschaften Gottes auf. Hashem, Hashem, Kel Rachum v'Chanun, der Herr, barmherzig und mitleidig. Warum heißt es doppelt? Zweimal Hashem. In der Stelle, die bereits erwähnt wurde im Talmud, heißt es Hashem, Hashem, Anihu kodem sheicheta Adam, v'anihu la'achar sheicheta Adam. Ich bin der selber, bevor der Mensch gesündigt hat und nachdem der Mensch gesündigt hat. Gott verändert sich nicht. Wir, die Menschen, müssen uns verändern. Wir versammeln uns in einer Synagoge am Yom Kippur, so wie unsere Vorfahren dies Jahrtausende lang getan haben. Vieles hat sich verändert. Die Fahrzeuge, die Technik, die Sprache, die Mode. Aber die Heiligkeit von Yom Kippur besteht seit Jahrtausenden. Der Mensch als Gattung, das Wesen des Menschen, hat sich auch kaum verändert. Ein einzelner Mensch, ein Individuum, verändert sich im Laufe des Lebens. Nicht zufällig nennen unsere Weisen, die Chazal, den Menschen auf eine poetische Art Hamehalech, der Wanderer. Wir jüdische Menschen drehen weite Kreise in unserer Suche nach dem Sinn des Lebens. In dieser Suche entfernen wir uns leider manchmal von dem geistigen Zentrum unseres Lebens. Es gibt Juden, die nur einmal im Jahr zu diesem Zentrum der geistigen Kraft zurückkehren, nämlich am Yom Kippur. Ist es denn möglich, nur einmal im Jahr zurückzukehren und dennoch mit diesem geringen Aufwand dasselbe Ergebnis zu erzielen, wie die Menschen, die jeden Tag zur Synagoge kommen? Darauf kann man auch mit einem Witz antworten. Einen Roboter hat man gefragt:
Kann ein Mensch jede Art von Pilzen essen? Fragezeichen. Und der Roboter antwortete, ja, aber manche Arten nur einmal. So ist die Antwort auf die Frage. Reicht es denn, nur einmal pro Jahr Tschuwa zu machen, zurückzukehren? Ich würde von dieser gefährlichen Methode der Tschuwa stark abraten. Die Gefahr, dass es doch nicht funktioniert, ist zu groß. Tschuwa, die kreisförmige Bewegung, die Umkehr. Je weiter man sich entfernt, desto schwerer ist die Umkehr. Im Talmud wird diese gefährliche Entfernung auf eine überwältigende Art beschrieben. Im Talmud Bavli, Masechet Chagiga, Blatt 15a, lesen wir die Erzählung über den sogenannten Acher. Elisha ben Abuja war sein richtiger Name. Acher bedeutet der andere, der Ausgestoßene. Ein gelehrter, sympathischer, charmanter Ketzer, der einen brillanten Schüler hatte, den berühmten Rabbi Meir. Im Talmud lesen wir, Shuvu banim shovavim chutz me'acher. Kehrt zurück, ihr verschollenen Söhne, außer diesem anderen. Tanu Rabbanan, Maaseh ba'acher shayarochev ala sus beShabbat. Unsere Rabbiner erzählen, es gab eine Begebenheit mit diesem Acher, der auf dem Pferd geritten ist, mitten am Schabbat. V'haya Rabbi Meir mehalech acharav. Und Rabbi Meir, der Mehalech, der Wanderer, ging neben ihm. Lilmod Torah, um von ihm, von dem Ketzer, die Torah zu lernen. Amar lo, Meir, chazor leacharecha. Da sagte ihm Elisha ben Abuja, Meir, kehre zurück. Shekvar shi'arti beikvei susi. Ad kan tchum Shabbat. Weil ich die Schritte meines Pferdes gezählt habe und ermessen habe, dass du dich nur so weit am Schabbat entfernen konntest. Da ist Tchum Shabbat, die größtmögliche Entfernung von einer Stadt. Ein Genie, mitten in einem Torah-Vortrag, zählt er noch die Schritte des Pferdes und denkt daran, dass sein frommer Schüler ja Schabbat nicht entweiht. Amarle, da sagt ihm Rabbi Meir, Af atacha sorbecha, auch du, mein Meister, kehre bitte auch du zurück zu Gott, aus deiner Entfernung. Amarle, da sagte ihm Elisha ben Abuja, Velo kvar amarti lecha, kvar shamati me'acharei pargod, shuvu banim shovavim chutz me'acher, ich habe dir doch schon erzählt. Hinter dem himmlischen Vorhang habe ich eine Stimme gehört. Allen Menschen wird Tschuwa, die Rückkehr, ermöglicht. Nur mir nicht. Nur mir, dem anderen, dem Ketzer. Wurde für Elisha ben Abuja eine Ausnahme gemacht, weil er so gelehrt war? Das geht doch gegen alle Regeln. Das stand doch nicht im Vertrag. Rav Jonathan Sachs erwähnt das bekannte Sinnbild der Ehe als Metapher der Beziehung zwischen Gott und Mensch. In der Ehe gibt es einen Ehevertrag. Es gibt Regeln, die man nicht verletzen soll. Aber nicht der Vertrag und die Regeln machen eine Ehe aus, sondern die Hingabe, die Bereitschaft zu verzeihen und auch die Bereitschaft, sich um die Ehe, um den Bund mit dem Ehepartner täglich, stündlich, immer zu bemühen. So ist es auch zwischen Mensch und Gott. Natürlich hinkt dieser Vergleich ein wenig. In der Beziehung zwischen Gott und Mensch ist der eine Partner, nämlich Gott, unfehlbar und fast unbeweglich. Auf jeden Fall macht er keine Sünden. Der Mensch macht Sünden und muss zurückkehren. Die Juden, die selten in die Synagoge kommen, ja sogar einmal im Jahr, sind immer noch Bundesgenossen Gottes. Die sind Partner in der heiligen Ehe zwischen Gott und seinem Volk. Sie verletzen die Regeln, aber sie bleiben im Bund. Aus einem Vertrag wären sie ausgeschlossen. Wie arrogant wäre es von uns, von den praktizierenden Juden, uns selber als etwas Besseres zu betrachten, weil wir in schneeweißen Yom Kippur-Gewändern am Yom Kippur stehen, fasten und beten, während andere Juden draußen bleiben. Warum sind manche Juden, ja heutzutage sogar viele Juden, nicht in der Synagoge, nicht
am Fasten und Beten am Yom Kippur. Vor Yom Kippur und spätestens am Yom Kippur sollen die Menschen einander um Vergebung dafür bitten, was sie einander angetan haben, was sie falsch getan haben den Mitmenschen gegenüber. Wir sollen unbedingt die Juden, die nicht mit uns fasten und beten, um Vergebung bitten. Wofür? Wir haben doch nichts gemacht. Eben dafür, dass wir nichts gemacht haben. Dass wir uns nicht genug bemüht haben, diese Juden der Torah und Gott näher zu bringen. Wir sollen an Rabbi Meir Beispiel nehmen. Er hat sich um Elisha ben Abuja sehr bemüht. Und wir sollen auf die Juden, die nicht praktizieren, die am Yom Kippur nicht fasten und beten, nicht herabschauen. Weil Rabbi Meir auf Rabbi Elisha ben Abuja nicht herab, sondern heraufschaute, während der Ketzer auf dem hohen Ross seine Entfernung von Gott hockte. Liebe Freunde, ich wünsche Ihnen eine nochmalige Erneuerung des Bundes. Natürlich des Bundes zwischen Gott und Mensch. Aber unser Gott ist so großzügig, dass er uns die Erneuerung des Bundes mit ihm nicht schwer macht. Vielleicht viel schwieriger ist es, sich um die Beziehungen mit Menschen und um die Erneuerung dieser guten Beziehungen zu bemühen. Einen Bund zwischen Ehegatten, zwischen Eltern und Kindern, zwischen den Menschen in einer Gemeinschaft zu erneuern. Liebe Freunde, ich wünsche Ihnen ein Luxusproblem, dass unsere Synagogen zu wenig Platz, zu wenig Sitze haben für alle Menschen, die bis jetzt im Yom Kippur nicht mit uns waren und die das nächste Mal zu uns in die Synagoge kommen. Gmar Chatima Tova.